Hallo, ich heiße José Pablo. Sie nennen mich Pepe. Ich bin 19 Jahre alt und ich wohne in Guadalajara, Jalisco. Ich komme aus Zamora, Michoacán. Meine Familie. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. Mein Bruder heißt Diego und ist 17 Jahre alt. Meine Schwester heißt Ruth und ist 11 Jahre alt. Meine Eltern heißen José und Betty. Mein Vater wohnt in Arandas, Jalisco. Und meine Mutter wohnt mit mir in Zamora. Ich habe einen Hund, er heißt Bolo. Er ist ein weiß Shih Tzu. Reisen. Seit ich war klein, ich bin an viele Orte umgezogen. Zuerst habe ich in Zamora für 6 Jahre gelebt. Dann bin ich nach Tequila, Jalisco umgezogen. Dort habe ich im Tequila für ein Jahr gelebt. Danach bin ich nach Arandas, Jalisco bei meinem Vater umgezogen. In Arandas habe ich für 5 Jahre gewohnt. Dann bin ich nach Zamora nochmal umgezogen. In Zamora habe ich für 8 Jahre gewohnt. Schließlich bin ich nach Guadalajara umgezogen. Jetzt wohne ich in Guadalajara. Ich habe ein Haus in Zamora und ein Haus in Arandas wegen der Arbeit mein Vater. Jetzt lebe ich in einer Wohnung in Guadalajara. Letztes Semester, ich habe mit dem Auto alles Wochenende von Guadalajara nach Zamora gefahren. Obwohl habe ich in mehreren Städten gelebt. Meine Lieblingsstadt ist die Stadt Zamora. Meine Hobbys. Meine Hobbys sind Basketball spielen und Basketball sehen, Papierhandwerk machen, Origami machen, kochen und Xbox spielen. Jetzt spreche ich über meine Hobbys. Basketball. Ich spiele Basketball seit 5 Jahren. Wann habe ich nach Zamora umgezogen? Ich mochte nicht Basketball, aber meine Mutter hat mich zu einem Basketballkurs eingeschrieben. Seit damals, ich liebe Basketball. Ich habe die meisten meiner Freunde Basketball spielen getroffen und eine meiner besten Erfahrungen war, ich habe ein sehr wichtiges Turnier gewonnen. Ich habe die NBA seit 5 Jahren gesehen. Meine Lieblingsmannschaft ist die Spurs von San Antonio. Aktuell werden die NBA Playoffs gespielt und meine Lieblingsmannschaft, um die Meisterschaft zu gewinnen, ist die Phoenix Suns. Papierhandwerk. Ich habe Papierhandwerk und Origami vor 2 Jahren entdeckt, wenn ich habe ein Geschenk für meine Mutter gesucht. Das erste Origami, ich habe gemacht, war eine Blume für meine Mutter. Seit damals, ich mache Papierhandwerk und Origami machen. Dieses Hobby sehr entspannt mich. Ich habe einen Elefant, einen Hund, einen Panda, einen Tiger, eine Ziege und so weiter gemacht. Aktuell, ich mache einen roter Triceratops. Oft ich verkaufe mein Papierhandwerk. Kochen. Meine Großmutter lehrte mich kochen. Ich mag kochen, weil ich mag essen, was ich koche. Ich koche liebsten Hähnchen, weil es einfach zu zubereiten. Ich habe die Weihnachtsessen seit 3 Jahren mit meiner Großmutter gekocht. Werdegang. Ich studiere Biotechnologie Ingenieurwesen in der Tecnológico de Monterrey. Ich bin im 5. Semester. Ich freue mich auf das nächste Semester, denn ich werde meine Freunde wiedersehen. Das war eine Zusammenfassung meines Lebens und was ich gerne mache. Danke.